أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute werde ich darauf näher eingehen. Über die Ursache für diese Expedition wird berichtet, dass der unmittelbare Auslöser dafür war, dass die Quraysh den Vertrag von Hudaybiyah gebrochen hatten und den Boten des heiligen Propheten Sassam in sehr arroganter Weise mitteilten, dass sie nun das Abkommen als beendet betrachten und gegen Muhammad Sassam in den Krieg ziehen werden. Als diese Nachricht den heiligen Propheten erreichte, machte er sich auf den Weg nach Mekka. Die Details zu ihrem Vertragsbruch sind wie folgt. Als der Vertrag von Hudaybiyah geschlossen wurde, war eine der Klauseln, dass jeder arabische Stamm frei entscheiden könne, mit wem er ein Bündnis eingehen möchte. Entweder mit dem heiligen Propheten oder mit den Quraysh. Die Stämme Banu Bakr und Banu Khuza, die beide in der Nähe des Haram, also des heiligen Bezirks, lebten, entschieden sich wie folgt. Der Stamm der Banu Khuda verbündete sich mit dem heiligen Propheten, während sich ihr rivalisierender Stamm, die Banu Bakr, ein Bündnis mit den Quraysh einging. Damit waren beide Stämme vor gegenseitigen Kämpfen geschützt, denn in der Zeit der Ignoranz, also vor dem Islam, herrschten Fehden zwischen den beiden. Die Banu Bakr hatten damals einen Mann der Khuda getötet, woraufhin die Khuzar 3 Männer der Banu Bakr innerhalb der Grenzen des heiligen Bezirks töteten. Dieser Zustand der Feindseligkeit zwischen beiden bestand fort, bis der heilige Prophet Sassam gesandt wurde und er seinen Anspruch erhob, sodass die Menschen sich zunehmend mit dem Islam beschäftigten. Es war etwas Neues erschienen, was Aufmerksamkeit auf sich zog und worüber geredet wurde, wodurch ihre Stammesfeindschaft in den Hintergrund rückte. Doch in ihren Herzen trugen sie insgeheim weiterhin Groll und Zorn gegeneinander. Im Monat Schaban des 8. Jahres nach der Hijra, also 22 Monate nach dem Vertrag der Hudaybiyah, dichtete ein Mann der Banu Bakr ein Spottgedicht gegen den heiligen Propheten. Ein junger Mann aus dem Stamm der Khuda hörte ihn dieses Gedicht singen. Er griff ihn an und fügte ihm eine Platzwunde am Kopf zu. Dies führte zu einem Streit zwischen den beiden Stämmen, die bereits durch alte Stammesfehden verfeindet waren, auch wenn diese vorübergehend geruht hatten. Die Person, die die beleidigenden Verse verfasst hatte, gehörte zum Zweig der Banu Nafassa innerhalb der Banu Bakr. Nachdem der junge Mann der Banu Khuda den Dichter verletzt hatte, baten die Banu Nafassa die Quraysh um Unterstützung mit Männern und Waffen gegen die Banu Khuza. Die Quraysh sagten ihnen zu, außer Abu Sufyan, der nicht eingeweiht war oder laut einer anderen Überlieferung zwar gefragt wurde, aber ablehnte, also einen Kampf ablehnte. Trotz allem unterstützten die Quraysh die Banu Bakr mit Waffen, Pferden und Kämpfern. Der Überfall wurde von ihnen heimlich durchgeführt.
damit sich die Personen der Banu Chusa nicht verteidigen konnten. Aufgrund des bestehenden Vertrags fühlten sich die Bewohner der Banu Chusa sicher und waren auch deshalb ahnungslos. Die Angreifer Quraysh, Banu Bakr und der Zweig der Banu Nafasa verabredeten sich am Ort Watir, einem Tal südwestlich von Mekka, etwa 16 Kilometer von der Stadt entfernt an der Grenze zum heiligen Bezirk. Eben dort befanden sich auch die Häuser der Banu Chusa. Die Angreifer trafen sich dort zum verabredeten Zeitpunkt. Die Häuptlinge der Quraysh hatten sich vermummt und ihre Gesichter verhüllt. Unter ihnen waren Safwan bin Umayya, Ikrama bin Abi Jahl, Huwaitab ibn Abdul Uzza, Sheba bin Usman und Mikras bin Hafs. Sie waren begleitet von ihren Sklaven. Auch der Anführer der Banu Bakr, Nawfal ibn Sumayya, war dabei. Die Banu Chusa wurden im Schlaf überfallen. Die Banu Chusa schliefen in jener Nacht ahnungslos und fühlten sich sicher, überwiegend bestehend aus Kindern, Frauen und Schwachen. Die Quraysh, Banu Bakr und Banu Nafasa griffen sie an und begannen Menschen zu töten. Einige der Banu Chusa flohen in den heiligen Bezirk, also Haram, und die Banu Chusa riefen Nawfal bin Muawiyah, dem Anführer der Banu Bakr, zu: O Nawfal, wir sind nun im heiligen Bezirk. Bei deinem Gott, lass ab. Doch Nawfal antwortete überheblich und voller Hochmut: Heute gibt es keinen Vertrag. Und das Töten ging selbst im heiligen Bezirk, also im Haram, weiter. Die Banu Bakr töteten an diesem Tag 20 Männer der Banu Chusa. Später bereuten die Quraysh ihre Tat und waren besorgt, da sie wussten, dass sie damit den Vertrag mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gebrochen hatten. Suhail bin Amr sprach Nawfal an und sagte: Du weißt genau, was wir mit dir und deinen Leuten gemeinsam getan haben. Du hast ein Massaker angerichtet und willst auch die restlichen Leute töten. Wir werden dir darin nicht folgen. Lass sie gehen. Schließlich ließ Nawfal von ihnen ab. Hadis bin Hisham und Abdullah bin Abi Rabia gingen beide gemeinsam zu Safwan bin Umayya, Suhail bin Amr und Ikrama bin Abi Jahl und tadelten sie scharf für die Unterstützung der Banu Bakr gegen die Banu Chusa. Sie sagten zu ihnen: Was habt ihr da getan? Ihr hattet doch ein Abkommen. Was ihr getan habt, bricht nun den Vertrag zwischen uns und Mohammed. Hadis bin Hisham begab sich zu Abu Sufyan und berichtete ihm, was das Volk getan hatte. Als Abu Sufyan dies hörte, sagte er: Ich war zwar nicht direkt an diesem Vorfall beteiligt, jedoch bin ich auch nicht frei davon. Das ist äußerst schlimm. Bei Gott, Mohammed sallam, wird uns nun mit Sicherheit angreifen. Weiter sagte Abu Sufyan: Meine Frau Hind hat mir berichtet, dass sie einen äußerst furchterregenden Traum sah. Sie sah, wie aus dem Berg Hujum, der sich nahe dem Tal von Mossab befindet und etwa 1,5 Meilen vom Haus Gottes entfernt liegt, ein Ozean aus Blut floss und Khandama erreichte, einem bekannten mekkanischen Berg auf dem Weg nach Mina. Und die Menschen deuteten diesen blutigen Ozean als etwas sehr Schlimmes und waren voller Angst. Allah, der Allmächtige, hatte den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam durch eine Vision über den Angriff auf die Banu Chusa bereits in Kenntnis gesetzt. al-Mu'minin, Hazrat Maimuna bint Hadith anha berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Nacht bei ihr verbrachte. In der Nacht wachte er auf, um die rituelle Waschung für das Gebet zu vollziehen. Während er sich an der Stelle der rituellen Waschung befand, hörte ich ihn dreimal sagen: Labbaik, Labbaik, Labbaik. Ich bin anwesend, ich bin anwesend, ich bin anwesend. Dann sprach er dreimal: Nusirta, Nusirta, Nusirta.
dir wird geholfen werden, dir wird geholfen werden, dir wird geholfen werden. Als der heilige Prophet von der Waschung zurückkehrte, fragte ich ihn, O Gesandter Allahs, ich hörte sie dreimal die Worte Labbaik, also ich bin anwesend, sagen und dreimal Nusirta, dir wird geholfen werden. War jemand etwa bei ihnen, mit dem sie sprachen? Der heilige Prophet antwortete, ein Mann aus dem Banu Gab, einem Stamm der Banu Chuzā, bat mich in Form von Versen um Unterstützung gegen die Banu Bakr. Dies geschah in einer Vision. Und er sagte, dass die Quraysh die Banu Bakr bin Weil gegen sie unterstützt haben. Also Maimuna berichtet weiter. 3 Tage später leitete der heilige Prophet das Morgengebet in der Gemeinschaft und ich hörte jemanden die Verse rezitieren. Ya Rabbi inni nashidun Muhammada. Hilfa abina wa abil utlada. O mein Herr, ich erinnere Mohammed an die Vereinbarung, die einst zwischen unseren und ihren Vorvätern geschlossen wurde. In einer anderen Überlieferung heißt es, am Morgen nach der Nacht, in der sich der Vorfall zwischen dem Stamm Banu Nufasa und dem Stamm Banu Chuzā in Dir ereignete, sagte der heilige Prophet zu Aisha, O Aisha, in Chuzā hat sich ein verheerender Vorfall ereignet. Hazrat Aisha fragte, O Prophet Allahs, werden die Quraysh wirklich die Vereinbarung brechen, die sie mit ihnen geschlossen haben, wo sie doch ohnehin vom Krieg berauscht sind? Der heilige Prophet antwortete, sie haben die Vereinbarung für jene Sache gebrochen, welches Gottes Wille war. Aisha fragte weiter, O Gesandter Allahs, liegt in diesem Geschehen auch etwas Gutes? Er antwortete, ja, es ist etwas Gutes darin. Das bedeutet, es war Gottes Wille, dass die Quraysh die Vereinbarung brechen werden und dafür zur Rechenschaft gezogen werden. Also Muslim Anhu hat diese Begebenheit ebenfalls auf seine eigene Weise erwähnt. Er schreibt, Hazrat Maimuna berichtet, in einer Nacht, in der der heilige Prophet bei mir verweilte, stand er für das Tahajjud-Gebet auf. Während er die rituelle Waschung vollzog, hörte ich, wie er sagte, Labbaik, Labbaik, Labbaik. Dann sprach er, Nusirta, Nusirta, Nusirta. Sagt, als er zurückkam, fragte ich, O Prophet Allahs, war jemand bei Ihnen, mit dem Sie gesprochen haben? Der heilige Prophet antwortete, ja, vor mir stand in einer Vision eine Gruppe aus dem Stamm Chuzā, die laut riefen, bei Gott, wir erinnern Mohammed an die Vereinbarung, die einst zwischen unseren und ihren Vorvätern geschlossen wurde. Wir haben dich stets unterstützt, doch die Quraysh haben uns verraten. Sie haben uns in der Nacht überfallen. Einige von uns befanden sich gerade in der Sajda, also Niederwerfung, andere im Ruku, Verbeugung. Und sie töteten uns. Nun sind wir zu dir gekommen, damit du uns beistehst. Der heilige Prophet fuhr fort, ihr sei eine Person aus dem Stamm Husayn der Vision, ich sagte zu ihm auf Arabisch, Labbaik, Labbaik, Labbaik. Das bedeutet, ich bin zu deiner Unterstützung anwesend. Dies wiederholte er 3-mal. Dann sagte der heilige Prophet, Nusirta, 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 dir wird geholfen werden. Auch das wiederholte ich 3-mal. Dann berichtet Hazrat Aisha weiter. Am selben Morgen kam der heilige Prophet zu mir und sagte, er sagte zu ihr, es eignete sich ein verheerender Vorfall mit dem Stamm Chuzā. Aisha sagt, dass ich verstanden hatte, dass das begangene Übel an dem Stamm Chuzā bedeutet, dass sie sich auf dem Gebiet von Mekka befinden und die Bewohner Mekkas, die eine Vereinbarung mit den Banu Bakr haben, den Stamm Chuzā angegriffen haben. Ich fragte, O Prophet, ist es möglich, dass die Mekkaner nach so vielen Versprechen die Vereinbarung brechen und den Stamm Chuzā angreifen? Er antwortete, ja. Unter der Weisheit Gottes brechen sie diese Vereinbarung. Und diese Weisheit war eben diese, dass es dem heiligen Propheten nicht gestattet war, sie anzugreifen. Doch durch die Verletzung der Vereinbarung hatte er nun diese Erlaubnis erhalten. Hazrat Aisha fragte, O Prophet, wird es einen guten Ausgang haben? Er antwortete, ja, der Ausgang wird ein guter sein.
Über die Einzelheiten heißt es, dass nach dem üblen Vorgehen der Banu Bakr und der Quraysh ging Amr bin Saleh mit 40 Personen der Banu Khuzā zum heiligen Propheten, um Unterstützung zu fordern. Der Führer des Stammes Khuzā, Muzail bin Warqa Khuzai, war ebenfalls ein Teil dieser Delegation. Sie erklärten dem heiligen Propheten über die Einzelheiten und berichteten, mit welchen Schwierigkeiten sie zu kämpfen haben und wie die Quraysh, die Banu Bakr mit Waffen, Reittieren und Männern im Kampf gegen sie unterstützt haben. Und wie Safan, Ikrama und andere Führer der Quraysh in diesem offenen Blutbad teilgenommen haben. Zu diesem Zeitpunkt saß der heilige Prophet mit seinen Gefährten in der Moschee. Nachdem sie ihr Anliegen geäußert hatten, stand der Führer der Banu Khuzā, Muzail bin Warqa, auf und rezitierte einige Strophen und bat um Unterstützung. Einige der Strophen waren: Ya Rabbi inni nashidun Muhammada, ilfa abina wa abit al-utlada. O mein Schöpfer, ich erinnere Mohammed an die Vereinbarung, die einst zwischen unseren und ihren Vorvätern geschlossen wurde. Der heilige Prophet sagte: Amr bin Salim, du wirst unterstützt werden. Abdullah bin Umar berichtet, als die Karawane der Banu Khuzā den heiligen Propheten erreichte, fragte er sie: Wer hat nach eurer Auffassung dieses Übel begangen? Sie sagten: die Banu Bakr. Der heilige Prophet fragte: etwa der gesamte Stamm der Banu Bakr? Sie sagten: nein. Die Banu Nufasa, dessen Führer Nufal bin Muawiyah ist. Der heilige Prophet sagte: dies ist ein Stamm der Banu Bakr. Nachdem die Banu Khuzā alle Einzelheiten vor dem heiligen Propheten legten, sagte der heilige Prophet, dass ihr in Gruppen zurückkehren sollt. Geht nicht als Delegation zurück, sondern in Gruppen. Der heilige Prophet ordnete dies deshalb an, damit niemand erfährt, dass sie sich mit dem heiligen Propheten getroffen haben. So kehrten die Banu Khuzā in Gruppen zurück. Das sollte verborgen gehalten werden. Manche von ihnen gingen in Richtung der Küste. Und Muzail bin Warqa ging mit einigen anderen den üblichen Weg. Hazrat Aisha berichtet, dass der heilige Prophet wegen der Angelegenheit bezüglich der Banu Ka'b, also der Banu Khuzā, sehr wütend war. Ich habe den Propheten noch nie zuvor so wütend erlebt. Also Ibn Abbas berichtet, als der heilige Prophet über das Ereignis der Banu Khuzā in Kenntnis gesetzt wurde, sagte er: Ich schwöre bei dem Wesen, in dessen Händen mein Leben liegt, ich werde sie mit all dem beschützen, mit dem ich auch meine Familie und Freunde beschütze. Die Einzelheiten zu dieser Expedition hat auch also Muslim in seiner Art erwähnt. Er schreibt: Im 8. Jahr nach der Auswanderung im Monat Ramazan ging der heilige Prophet für jene letzte Schlacht los, welche den Islam in ganz Arabien festigte. Dies geschah so, dass während dem Friedensvertrag von Hudaybiyah festgelegt wurde, dass alle arabischen Stämme sich entweder mit den Mekkanern anschließen dürfen oder mit dem Propheten Mohammed zusammen. 10 Jahre dürfen sich beide Parteien nicht bekriegen, außer dass eine Partei die andere angreift und so die Vereinbarung bricht. Gemäß dieser Vereinbarung schloss sich der Stamm Banu Bakr den Quraysh an und der Banu Khuzā schloss sich dem heiligen Propheten zusammen an. Die Ungläubigen in Arabien kümmerten sich wenig um die Einhaltung dieser Vereinbarung, vor allem in Bezug auf die Muslime. Da die Banu Bakr bereits alte Streitigkeiten und Groll mit den Banu Khuzā hatten, haben sie sich kurz nach dem Friedensvertrag von Hudaybiyah mit den Mekkanern beratschlagt, dass die Banu Khuzā aufgrund der Vereinbarung nun völlig sorglos ist. Nun besteht die Gelegenheit, dass wir uns an sie rächen können. So griffen die Mekkaner und die Banu Bakr gemeinsam in der Nacht die Banu Khuzā an und töteten viele ihrer Leute. Als die Banu Khuzā erfuhren, dass die Quraysh mit dem Stamm Banu Bakr gemeinsam diesen Angriff verübten, schickten sie sofort 40 Männer auf schnellen Reittieren nach Medina, um den heiligen Propheten über diesen Vertragsbruch in Kenntnis zu setzen und verlangten, dass vom Propheten zusammen, dass aufgrund der gemeinsamen Vereinbarung
es nun seine Pflicht ist, dass er sich nun vergeltet und Mekka angreift. Als diese Delegation den Propheten erreichte, sagte er: Euer Leid ist mein Leid. Ich bestehe auf meine Vereinbarung. Und der Regen, der vor uns nieselt, also es regnete zu dieser Zeit, so wie es aus diesen Wolken regnet, werden in Kürze muslimische Armeen zu eurer Unterstützung kommen. Es gibt eine Überlieferung, laut der der heilige Prophet Hazrat Sumra zu den Quraysh schickte und ihm befahl, den Quraysh sich für einen der drei Optionen zu entscheiden. Erstens, entweder sollen sie das Blutgeld für die von den Banu Khazar Getöteten zahlen, oder sie sollen sich von den Banu Nafasa lossagen, oder sie sollen den Vertrag von Hudaybiyah aufkündigen. Das waren die drei Vorschläge. Also Samra ging im Auftrag des heiligen Propheten zu ihnen, band sein Kamel am Tor der heiligen Moschee fest und betrat die Moschee. Die Quraysh saßen an ihren Plätzen. Also Samra erklärte ihnen, dass er als Gesandter des heiligen Propheten zusammen gekommen sei, als Botschafter, und überbrachte seine Botschaft. Qalda bin Abd Amr sagte: Wenn wir das Blutgeld für die Banu Khuzar Getöteten zahlen, werden weder unser Vermögen noch unser Vieh übrig bleiben, denn die Zahlung eines so großen Blutgeldes erfordert eine große Summe. Was die Lossagung von Banu Nafasa betrifft, so gibt es keinen arabischen Stamm, der die Kaaba so sehr verehrt wie sie. Sie sind unsere Verbündeten. Wir werden ihre Freundschaft nicht aufkündigen. Also wir werden uns von ihnen nicht trennen. Solange wir über Mittel verfügen, werden wir gegen Mohammed zusammen Krieg führen. Er hat das also gesagt. Wir werden also den Vertrag von Hudaybiyah beenden. Samra kehrte daraufhin zum heiligen Propheten zurück und berichtete ihn von den Worten der Quraysh. Später bereuten die Quraysh ihre Entscheidung und schickten Abu Sufyan zum heiligen Propheten. Allah hatte dem heiligen Propheten bereits im Voraus über die Ankunft Abu Sufyans offenbart. Dementsprechend sagte der heilige Prophet zu den Menschen: Abu Sufyan wird kommen, um den Vertrag zu erneuern und um eine Verlängerung des Friedens zu bitten. Aber er wird enttäuscht zurückkehren, denn keine seiner Bitten wird entgegengenommen. In einer Überlieferung heißt es, dass Haris bin Hisham und Abdullah bin Abi Rabia zu Abu Sufyan gingen, zu ihm sagten: Ein Friedensschluss in dieser Angelegenheit ist unausweichlich. Wenn dieses Problem nicht gelöst wird, wird Muhammad zusammen mit seinen Gefährten euch angreifen. Sich Abu Sufyan zusammen mit seinem Diener auf 2 Kamelen auf dem Weg und kam schnell in Medina an. Er ging zuerst zu seiner Tochter Habiba, die eine der geehrten Ehefrauen des heiligen Propheten war. Abu Sufyan wollte sich auf das Bett des heiligen Propheten setzen, aber Habiba rollte das Bett zusammen. Abu Sufyan fragte: Meine Tochter, bin ich dieses Bettes nicht würdig oder ist das Bett nicht meiner würdig? Sie antwortete: Dies ist das Bett des heiligen Propheten und du bist ein Götzendiener und ein unreiner Mensch. Ich möchte nicht, dass du dich auf das Bett des heiligen Propheten zusammensetzt. Sagte meine Tochter: Nach mir ist über dich ein großes Übel gekommen. Habiba antwortete, sie erwiderte: Nein, vielmehr hat Allah mich zum Islam geführt. Und o mein Vater, du bist doch der Anführer der Quraysh. Wie kann es sein, dass du mit der Annahme des Islam zögerst? Sie rief ihm also zum Glauben auf und sagte: Du betest die Götzen an, die weder hören noch sehen können. Dann ging Abu Sufyan zum Propheten, der sich zurzeit in der Moschee aufhielt. Abu Sufyan sagte: O Muhammad, ich war beim Vertrag von Hudaybiyah nicht anwesend. Bitte erneuern Sie den Vertrag und verlängern Sie die Frist für uns.
Der Heilige Prophet fragte, Abu Sufyan, bist du nur deshalb gekommen? Er antwortete mit Ja. Der Prophet fragte weiter, gibt es von deiner Seite irgendeine neue Vereinbarung? Er antwortete, Gott bewahre. Wir stehen zu unserem Vertrag von Hudaybiyah. Dies war eine Lüge von seiner Seite. Der heilige Prophet sagte, auch wir halten uns an den Vertrag und haben keinerlei Änderungen daran vorgenommen. Also Abu Sufyan wiederholte seine Bitte mehrfach, aber der heilige Prophet antwortete ihm nicht. Daraufhin ging Abu Sufyan zu Abu Bakr und sagte zu ihm, sprich du mit Muhammad oder erkläre wenigstens in deinem Namen Schutz für das Volk. Und Abu Bakr erwiderte, mein Schutz liegt unter dem Schutz des Propheten. Dann ging Abu Sufyan zu Hazrat Umar und sprach mit ihm ähnlich wie mit Hazrat Abu Bakr. Dann ging er zu Hazrat Usman und sagte ihm, niemand unter den Menschen ist so fürsorglich wie du. Verlängere die Frist des Friedensvertrags und erneuere ihn. Dein Gefährte wird deine Bitte nicht zurückweisen. Usman antwortete, mein Schutz ist unter dem Schutz des heiligen Propheten. Ging er zu Hazrat Ali und sagte, O Ali, du bist mein engster Verwandter. Ich bin für eine wichtige Angelegenheit gekommen, möchte aber nicht mit leeren Händen zurückkehren. Lege bei Mohammed Fürsprache für mich ein. Ali antwortete, Abu Sufyan, mögest du zugrunde gehen. Das sagte Ali zu ihm. Wenn der heilige Prophet etwas entscheidet, dann können wir uns nicht anmaßen, mit ihm darüber zu diskutieren. Dann haben wir keine Entscheidungsbefugnis mehr. Er sagte zu Ali, O Ali, die Situation ist für mich sehr heikel. Gib mir einen Rat. Ali sagte, bei Allah, ich kenne nichts, was dir nützen konnte, aber du bist der Anführer der Banu Kinana. Steh auf und verkünde den Frieden unter den Menschen und kehre dann in deine Stadt zurück. Abu Sufyan ging zur Prophetenmoschee und sagte, O Volk, ich habe den Frieden unter den Menschen verkündet. Ich denke, dass ihr meinen Pakt nicht brechen werdet. Er ging zum heiligen Propheten und sagte, O Muhammad, ich habe den Frieden unter den Menschen verkündet. Dieser antwortete, O Abu Hanzala, das sagst nur du. Wir sagen dazu nichts. Das ist deine einseitige Erklärung. Dann bestieg Abu Sufyan sein Kamel und kehrte zurück. Einer Überlieferung zufolge hatte er auch Hazrat Fatima um Fürsprache gebeten, doch auch sie verweigerte. Und somit kehrte Abu Sufyan zurück, ohne dass es ihm gelungen war, eine neue Vereinbarung oder einen Konsens zu erreichen. Als Abu Sufyan zu seinem Volk zurückkehrte und ihnen die gesamte Geschichte erzählte, verfluchten diese ihn und sagten, du hast nichts Gutes mitgebracht. Also Muslim hat dieses Ereignis auch aus historischer Sicht geschildert und es folgendermaßen beschrieben. Die Mekkaner schickten Abu Sufyan nach Medina, damit er irgendwie die Muslime davon abhalten könne, Mekka anzugreifen. Als Abu Sufyan in Medina ankam, begann er, den heiligen Propheten Mohammed zu drängen, dass man einen neuen Friedensvertrag abschließen sollte, da er zur Zeit des Vertrages von Hudaybiyah nicht anwesend sei. Doch der heilige Prophet antwortete ihm nicht, da eine Antwort das Geheimnis hätte offenbaren können. In seiner Verzweiflung trat Abu Sufyan in die Moschee und verkündete, O ihr Leute, im Namen der Mekkaner verkünde ich euch erneut Frieden. Als die Muslime das hörten, lachten sie über seine Dummheit. Der heilige Prophet sagte, Abu Sufyan, du sprichst nur für dich selbst. Wir haben mit dir keinen solchen Vertrag geschlossen. Unser Research Cell hat zu diesem Thema eine Notiz verfasst. Darin heißt es, dass Abu Sufyans Aussage, er sei zur Zeit des Friedensvertrags von Hudaybiyah nicht anwesend gewesen, haben es hinterfragt. Vielleicht haben manche ihn noch geschrieben oder sie selbst haben diesen Punkt zur Diskussion gebracht. Für die Allgemeinheit ist dies nicht unbedingt relevant, aber für jene, die sich eingehender mit historischen Begebenheiten beschäftigen, bei ihnen könnte diese Frage aufkommen, ob die Aussage stimmt, dass er nicht anwesend war. Denn in manchen Geschichtsbüchern wird erwähnt, dass Abu Sufyan bei seiner Ankunft in Medina gesagt habe,
Er sei damals beim Friedensvertrag von Hudaybiyah nicht dabei gewesen. Doch die meisten Bücher schweigen darüber. Zwar steht diese Aussage in einigen Biografien, wo er gesagt habe, dass er nicht anwesend sei, doch die Mehrzahl der Bücher schweigt dazu. Auch die Mehrheit der Historiker erwähnt diese Aussage von Abu Sufyan nicht. Eine dritte Frage ist, ob Abu Sufyan tatsächlich zur Zeit des Vertrags von Hudaybiyah nicht anwesend war. In Waqtis Buch Al-Maghazi oder in Sir al-Halbi und einigen weiteren Werken wird berichtet, dass er damals nicht vor Ort war. Allerdings geht aus der Mehrzahl der historischen Werke hervor, dass der heilige Prophet während des Vertrags von Hudaybiyah Hazrat Usman nach Mekka geschickt hatte, um Abu Sufyan und anderen Führern der Quraysh mitzuteilen, dass die Muslime nicht zum Kampf gekommen seien. Das legt nahe, dass Abu Sufyan damals doch anwesend war. Es fällt jedoch auf, dass er zu jener Zeit weder selbst zum Gespräch mit dem heiligen Propheten zusammenkam, noch an den Verhandlungen teilnahm, obwohl er der Anführer der Quraysh war. Auch unterzeichnete er den Vertrag nicht. Noch ist ein Zeugnis über diesen Vertrag vorhanden. Deshalb ist es möglich, dass er mit seiner Aussage in Medina meinte, er sei zum Zeitpunkt des Vertragsabschlusses nicht persönlich beteiligt gewesen oder er meinte es buchstäblich, dass er gar nicht anwesend war. Vielleicht wiederholte er seine Aussage in Medina, auch in dem Sinne, ich habe nicht unterschrieben. Wie auch immer, wie ich bereits gesagt habe, ist dies die Ansicht der Mitglieder des Research Cell. Doch durch die Details, die sie selbst aufführen, relativieren sie auch ihre eigene These, dass Abu Sufyan nicht Teil des Vertrags war. Denn obwohl er Führer war, fehlt seine Unterschrift. Sie schreiben, dass er dies wohl selbst als Begründung herangezogen haben könnte. Daher besteht kein Grund zur Verwirrung, wenn er in Medina sagte, er sei nicht Teil des Vertrags gewesen. Wenn er das sagte, dann sagte er es zu Recht. Ja, beim Gebrauch der Begriffe, ob man beteiligt ist oder anwesend ist, könnte es ein Fehler des Überlieferers sein. Aber die geschichtlichen Ereignisse deuten stärker darauf hin, dass Abu Sufyan erklärte, nicht Teil des Vertrages gewesen zu sein. Dies geht daraus hervor, also Muslim hat ebenfalls geschrieben, dass er dies sagte und er hat das akzeptiert. Es scheint richtig, dass er nicht in dem Abkommen eingeschlossen war und wir verstehen es so, dass dies bedeutet, ich war nicht anwesend. Wie dem auch sei, dies war eine historische Angelegenheit, die ich nur erläutert habe, sodass kein Raum für Unklarheiten bleibt und keine Fragen dazu aufkommen. Die Sache ist vollkommen klar. Bezüglich den Einzelheiten der Reisevorbereitungen, so wird berichtet, dass der heilige Prophet zusammen im Verborgenen mit den Vorbereitungen für die Reise begann. Er wies die Menschen an, sich auf eine Reise vorzubereiten, ohne jedoch zu verraten, wohin es gehen sollte. In diesem Sinne sagte er zu Hazrat Aisha, sie solle sein Reisegepäck vorbereiten. Nach diesen Worten verließ der heilige Prophet das Haus. Daraufhin kam Hazrat Abu Bakr zu seiner Tochter Hazrat Aisha, die gerade das Gepäck des Propheten vorbereitete. Hazrat Abu Bakr fragte, hat der Gesandte Allahs vor, zu einem Feldzug aufzubrechen? Hazrat Aisha schwieg auf diese Frage. Daraufhin sagte Hazrat Abu Bakr, vielleicht plant er gegen die Römer zu ziehen oder gegen die Bewohner von Najd oder vielleicht gegen die Quraysh, obwohl noch ein Vertrag mit ihnen besteht. Hazrat Aisha blieb auf jede seiner Fragen stumm und gab keine Antwort. In diesem Moment kehrte der heilige Prophet zusammen zurück und als Abu Bakr fragte, O Gesandter Allahs, planen Sie eine Reise? Der Prophet zusammen antwortete, ja. Also Abu Bakr fragte weiter, planen Sie etwa gegen die Banu Asfar, also gegen die Römer zu ziehen? Er verneinte dies. Abu Bakr fragte, planen Sie gegen die Bewohner von Najd zu ziehen? Der heilige Prophet verneinte dies. Dann fragte Abu Bakr, vielleicht planen Sie gegen die Quraysh zu ziehen? Der Prophet bestätigte, ja. Daraufhin sagte Abu Bakr, gibt es nicht etwa einen Vertrag zwischen Ihnen und den Quraysh?
in Sulh Hudaybiyah. Der Heilige Prophet sagte, weißt du nicht, was sie mit den Banu Khuzā, dem Stamm von Ka'b, getan haben? In Sis Halbiya wird dieser Vorfall weiter erläutert. Also Abu Bakr fragte, O Gesandter Allahs, haben Sie vor, eine Reise anzutreten? Der Heilige Prophet bejahte dies. Also Abu Bakr fragte, soll ich mich ebenfalls vorbereiten? Auch dies bejahte der Heilige Prophet. Also Abu Bakr fragte weiter, O Gesandter Allahs, wohin planen Sie zu reisen? Er antwortete, gegen die Quraysh. Fügte auch hinzu, Abu Bakr, halte diese Angelegenheit vorerst geheim. So wies der Heilige Prophet die Menschen an, sich vorzubereiten, ohne ihnen mitzuteilen, wohin diese Reise gehen würde. Danach sandte er Botschaften an die Muslime in den umliegenden Dörfern und wies sie an, dass jeder, der an Allah und an den Tag des jüngsten Gerichts glaubt, im Monat Ramazan nach Medina kommen solle. Nach diesem Ausruf des heiligen Propheten begannen verschiedene arabische Stämme nach Medina zu kommen, darunter die Banu Aslam, die Banu Rifar, Banu Muzina, Banu Ashja und die Banu Juhana. Einer Überlieferung zufolge beriet sich der heilige Prophet zunächst mit Hazrat Abu Bakr, dann mit Hazrat Umar und wies anschließend alle Muslime an, sich auf die Reise vorzubereiten. Also Muslimot beschreibt diesen Vorfall folgendermaßen. Der heilige Prophet sagte zu einer seiner Ehefrauen, sie solle sein Reisegepäck vorbereiten. Sie begann das Gepäck vorzubereiten und er wies Hazrat Aisha an, Sattu, also geröstete Körner, vorzubereiten. Damals waren derartige Lebensmittel üblich. Sie begannen die Körner zu reinigen und vom Staub zu befreien. Als Hazrat Abu Bakr seine Tochter besuchte und die Vorbereitungen sah, fragte er, Aisha, was geschieht hier? Bereitet sich der heilige Prophet auf eine Reise vor? Sie antwortete, es scheint eine Reisevorbereitung zu sein. Der heilige Prophet hatte mich gebeten, sein Gepäck vorzubereiten. Abu Bakr fragte, plant er einen Feldzug? Sie antwortete, ich weiß nichts davon. Aisha sagte weiter, mir ist nichts bekannt. Der heilige Prophet hat mich nur angewiesen, sein Reisegepäck vorzubereiten und das tue ich. Wohin er geht, weshalb, davon habe ich keine Kenntnis. 2 oder 3 Tage später rief der heilige Prophet Abu Bakr und Umar zu sich und sagte, seht, ihr wisst, was die Banu Khuzā dass sie zu uns kamen und berichteten, was geschehen ist. Allah hat mich bereits zuvor über ihr Handeln informiert, dass sie Verrat begangen haben, obwohl wir einen Vertrag mit ihnen geschlossen hatten. Es widerspricht dem Glauben, dass wir uns fürchten und angesichts der Stärke und der Kühnheit der Mekkaner nicht bereit sind, ihnen entgegenzukommen. Wir müssen also dorthin gehen. Was ist eure Meinung? Hat Abu Bakr sagte, O Prophet Allahs, sie hatten mit diesen Menschen einen Vertrag und dann gehören sie zu ihrem eigenen Volk. Damit meinte er, möchten sie gegen ihr eigenes Volk kämpfen. Der heilige Prophet sagte, wir werden nicht unser Volk bekämpfen, sondern die, die den Vertrag gebrochen haben. Dann fragte er Hazrat Umar. Hazrat Umar hatte eine eigene Art. Er antwortete, Bismillah, ich habe jeden Tag dafür gebetet, dass dieser Tag kommt und wir in der Obhut des heiligen Propheten gegen die Ungläubigen kämpfen. Der heilige Prophet sagte, Abu Bakr ist sehr fürsorglich, aber Hazrat Umar hat in diesem Sinne recht. Das, was Umar sagt, stimmt in diesem Fall. Er sagte, ordnete an, sich vorzubereiten. Dann schickte er eine Bekanntmachung an die Stämme um Medina herum, dass jeder Mensch, der an Allah und den jüngsten Tag glaubt und an den heiligen Propheten, solle sich in Medina versammeln, im Monat Ramazan. Der heilige Prophet ließ diese Reise verborgen bleiben und hegte dafür einige Pläne dafür. Er schickte eine Gruppe von 8 Personen vor der Expedition unter der Führung von Abu Qatada bin Rabi zum Tal Azam, damit diejenigen, die den Verdacht schöpfen, dass der heilige Prophet beabsichtigt, dorthin zu reisen und sich dort mit keine Sache verbreitet.
Das ist etwa 36 Meilen von Medina entfernt. Dann schickte der heilige Prophet einige Männer um Medina herum. Und ihre Aufgabe war, dass wenn sie eine unbekannte Person treffen, die nach Mekka reist, sie zurückschicken. Hazrat Umar radhiyallahu anhu wurde dafür beauftragt, all diese Arbeiten zu beaufsichtigen. Diese Pläne wurden geschlossen und danach erhob der heilige Prophet seine Hände und betete zu Allah. Allahumma khuz ala asmaim absarihim wala yarona illa bakhta wala yasmauna illa faja'a. O Allah, verdecke die Ohren und die Augen der Quraysh, also die Spione der Quraysh, dass sie uns nicht sehen können. Und lasse es so wirken, dass wir plötzlich sie überfallen. Und sie sollen nichts über uns in Kenntnis haben, außer dass sie plötzlich über uns erfahren. Es gibt auch ein weiteres Gebet des Heiligen Propheten zu diesem Anlass. Allahumma khuzil zina wal akhbara min Qurayshin hatta nabghata fi biladiha. O Allah, lasse die Spione der Quraysh verborgen bleiben, bis wir plötzlich in ihren Gebieten auftreten. Die Einzelheiten werde ich in Zukunft weiterführen. Danach begann der Heilige Prophet mit der Reise dorthin. Ich möchte nun auf die allgemeine Weltsituation auch hinweisen. Das tue ich immer wieder. Beten Sie weiterhin. Ich möchte nun über die allgemeine Weltlage sprechen. Darauf mache ich immer wieder aufmerksam, dass Sie weiterhin beten sollen. Die Chancen, dass sich der Krieg ausweitet, steigen immer mehr. Beten Sie zu Allah, dem Allmächtigen, dass er uns vor der Zerstörung des Krieges bewahrt. Israel hat nun den Iran angegriffen. Der Krieg hat eine gefährliche Wendung angenommen. Diese Menschen, also die israelische Regierung, wird nun wollen, dass sie nach und nach alle islamischen Länder schädigt. Doch die islamischen Länder schlafen. Diese sind mit ihrem eigenen Erfolg und ihren anderen Prioritäten darin versunken und verstehen nicht, was passieren wird. Es mangelt den Muslimen sowohl an Taten als auch an aufrichtiger Hinwendung im Gebet. Und in einem solchen Zustand wird der entstehende Schaden so groß sein, dass sie sich dessen Ausmaß nicht einmal vorstellen können. Möge Allah ihnen Verstand geben. Mögen sie ihre Aufmerksamkeit darauf richten und sich bemühen, eine Einheit zu schaffen. Nicht, dass sie sagen, dass diese Glaubensgemeinschaft oder jene Gruppe angehören und deswegen die anderen nicht unterstützen. Alle Länder sind in Gefahr, weil Al-Kufru Millatun Wahida entstanden ist, dass die Ungläubigen zu einer einzigen Gemeinschaft geworden sind. Und die Muslime müssen auch zu einer einzigen, einheitlichen Gemeinschaft werden. Darin liegt ihre Rettung. Sonst nicht. Möge Allah jeden Unschuldigen, jedes Opfer der Ungerechtigkeit vor großem Unheil bewahren. Wir müssen dem Gebet sehr viel Aufmerksamkeit schenken. Möge Allah uns dazu befähigen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر